Okay, uh, what do you know about Catalonia or Catalonia? Nothing. Catalonia? Catalonia? Catalonien? Catalonien? Uh, I heard it. Catalonia. Catalonien? Nein. Ich kenne Catal... Nee, Catalonien kenne ich nicht. Catalonien, das ist eine Stadt in Spanien? Es ist im Norden Spaniens, glaube ich. Weiß ich nicht mehr genau. Was ich nicht mehr? Was ich in Spanien? Was ich in Spanien? Nein. Was ich in Spanien? Was ich denken, ist die Catalonien? Es ist eine sehr schöne Stadt. Ich bin von der Catalonien. Saggrede Familie. Sommer, beaches, Menschen froh. Und die Verpfel. Und die Verpfel. Und die Verpfel. Ich habe keine Ahnung. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Nein. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Tourismus, in Mass, oder alles. Vielleicht haben sie einen anderen Dialekt. Und was geht es um die Unabhängigkeit? Um ein Stierkampf? Genau. Unabhängig. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Es ist die Republik Catalogne. Die werden mir das sagen. Von einer Volksabstimmung in Catalonia. Wenn du jetzt über sie, wenn sie mir was erklären. Aber gehört habe ich es bisher noch nicht.